Also dieses Zelt, das habe ich ja nur zum Scherz gekauft, weil es gerade da lag und ich mir dachte, das ist ganz nett für die Welpen. Aber dass die Berry jetzt da auch noch drin liegt und ihre Kinder säugt, das hätte ich mir nie gedacht. Berry! Naja, rosa ist halt Berries Farbe, gell? Du kannst jetzt sagen, was du magst, ja. Und beim Säugen soll man sich schon ein bisschen bequem machen, gell, Berry? Ja, ein Schauspiel. Super!